Hallo, ich bin Lisa, eine der weiblichen Stimmen von ListenApp. Ich zeige dir heute, wie einfach es ist, deine Netzwerkkommunikation und vieles mehr immer und überall hören zu können. Wenn ich ListenApp zum ersten Mal öffne, werde ich aufgefordert, ein neues Abo hinzuzufügen. Das funktioniert ganz einfach. Zuerst wähle ich einen Dienst, der mir vorgelesen werden soll. Zum Beispiel Facebook. Dann melde ich mich an. Jetzt suche ich aus, welche Inhalte ich mit ins Programm nehmen möchte. Ja, Facebook-Nachrichten, Kommentare und Statusmeldungen von Freunden möchte ich hören. Aber was Ihnen gefällt, weiß ich schon. Fertig. Auf dieselbe Weise kann ich viele weitere Dienste abonnieren, was ich hier schon einmal gemacht habe. Die abonnierten Dienste erscheinen, nach Kategorien sortiert, auf übersichtlichen Karteikarten am linken Rand. Auf den Karteikarten kann ich einzelne Abos an- und abwählen, falls ich sie gerade nicht hören möchte. Wenn ich gleich die Audio-Wiedergabe starte, erstellt ListenApp aus den Inhalten der abonnierten Dienste ein Programm, das über die Geräte-Lautsprecher, Kopfhörer oder Soundsysteme wiedergegeben werden kann. Doch zuerst noch eine kurze Einführung in die Bedienelemente. Vor und zurück bringen mich zum vorherigen bzw. nächsten Beitrag. Wenn ich ausschließlich die Beiträge einer Person hören möchte, nutze ich einfach die Suche. Wenn ich möchte, kann ich die vorgelesenen Beiträge hier mitlesen. Auch Bildbeiträge werden hier angezeigt. Mit einem Klick füge ich noch meine eigene Musiksammlung hinzu. Und jetzt starte ich die Audio-Wiedergabe von ListenApp. Willkommen zu ListenApp, deinem persönlichen Audioprogramm. Steffi hat dir bei Facebook auf die Pinnwand geschrieben. Hey Lisa, kommst du nachher mit ins Kino? Der neue Ellen-Film läuft im Cineplex. Lara und Julia sind auch dabei. Also bis später. Finn hat diesen Beitrag kommentiert. Ich wusste gar nicht, dass der schon läuft. Tim und ich sind dann natürlich auch dabei. Lara und Julia gefällt Fins Kommentar. Jetzt zu einem 5-Sterne-Song aus deiner Favoritenliste. Music is my boyfriend von CSS. Music is my friend. Music is my hot, hot fan. My music is where I'd like you to touch.